Eines Nachts, als ich geschlafen habe, hat er mich auf einmal gewürgt. Davon bin ich aufgewacht. Er hat mich so geschubst, dass ich aufs Bett geknallt bin, hat mir mein Handy weggenommen und mir damit ins Gesicht geschlagen. Es ist ein Thema, das oftmals totgeschwiegen wird, weil viel Scham dahinter steckt. Gewalt in der Partnerschaft. Die Zahl der Frauen, die davon betroffen sind, steigt immer mehr. Frauen in der Tauben-Community sind sogar 3-mal häufiger davon betroffen als hörende Frauen. Warum haben gehörlose Frauen es besonders schwer, sich zu wehren und auf sich aufmerksam zu machen? Das will ich für euch herausfinden und zeigen, was ihr tun könnt, wenn ihr selbst betroffen seid oder jemand aus eurem Umfeld. 2 betroffene Frauen berichten, was sie erlebt haben. Sie möchten dabei jedoch anonym bleiben. Deshalb werden ihre Berichte von 2 tauben Gebärdensprachdolmetscherinnen gespiegelt. Morgens sind wir zu meinen Eltern gefahren und haben dort gefrühstückt. Alles ganz normal. Dann haben seine Eltern geschrieben, wann er denn kommen würde, um dort Weihnachten zu feiern. Klar wollte er auch Zeit mit seiner Familie verbringen. Ich wollte eigentlich lange, also über die Weihnachtstage, bei meinen Eltern bleiben. Aber damit war mein Ex nicht einverstanden. Er wollte, dass wir die Zeit bei seiner Familie verbringen. Das wollte ich jedoch nicht, denn ich habe meine Eltern wegen der Entfernung so selten gesehen. Wir haben heftig diskutiert. Er ist absolut stur geblieben und hat meine Meinung, meine Entscheidung nicht gelten lassen. Es gab zunehmend Stress. Dann hat er einen Wutanfall bekommen, ist aggressiv geworden und hat mich gebissen. Weil ich geschrien habe, haben meine Eltern alles mitbekommen und ihn rausgeschmissen. Damit war das Weihnachtsfest natürlich gelaufen. Die Stimmung war total hinüber. Nach Weihnachten bin ich dann zum Arzt gegangen, um mich krankschreiben zu lassen. Der Arzt hat nachgefragt, was denn passiert war. Da habe ich ihm alles erzählt. Ganz erschrocken hat er gefragt, ob ich denn schon bei der Polizei gewesen bin. Ja, das war ich. Er hat mich für 2 Wochen krankgeschrieben und ich bin bei meinen Eltern geblieben. Ich konnte unmöglich nach Hause. Doch als meine Firma sich bei mir gemeldet hat, musste ich schließlich wieder zurück. Das war ja alles noch in meiner Ausbildungszeit. Ich hatte große Angst und war traumatisiert. Doch auf die Schnelle hatte ich natürlich auch keine andere Lösung. Da unsere Protagonistin noch in der Ausbildung war und wenig eigenes Geld verdiente, fühlte sie sich finanziell abhängig von ihrem damaligen Partner und kehrte deswegen zu ihm zurück. So geht es vielen Frauen. Aber was genau ist partnerschaftliche Gewalt? Darunter fallen viele Formen von Gewalt, die zwischen Menschen aufkommt, die in einer Beziehung zueinander stehen, etwa in einer Ehe oder Partnerschaft. Dazu gehören körperliche Übergriffe wie Schläge, aber auch sexuelle Nötigung, Macht und Kontrolle, Drohungen und Erniedrigungen. Auch finanzielle Abhängigkeit kann eine Rolle spielen. Zum Beispiel, wenn einer Person Zugang zu Geld verwehrt oder der Umgang damit streng kontrolliert wird. In Deutschland wird ungefähr jede 4. Frau Opfer körperlicher oder sexualisierter Gewalt durch ihren Partner oder Ex-Partner. Bei tauben Frauen ist es etwas anders. Professor Sabine Fries hat von 2011 bis 2015 an verschiedenen Studien dazu mitgearbeitet. Wir haben einen Aufruf über die Homepage des Deutschen Gehörlosenbundes und über die Seite von Taubenschlag gestartet. Sobald wir ihn veröffentlicht hatten, kamen so unglaublich viele Rückmeldungen, dass wir den Aufruf nach 2 Wochen stoppen und wieder rausnehmen mussten. Wir waren echt überrascht und hatten überhaupt nicht erwartet, dass so unglaublich viele gehörlose Frauen von Gewalt betroffen sind. Das Ergebnis dieser Studien zu partnerschaftlicher Gewalt hat gezeigt, dass 52% der gehörlosen Frauen von Gewalt durch den Partner betroffen sind. Wohlgemerkt, hier sind explizit Frauen gemeint, nicht Männer. Das bedeutet, jede 2. taube Frau hat bereits partnerschaftliche Gewalt erlebt. Diese Zahl ist schon enorm hoch. Doch tatsächlich kommt noch eine gewaltige Dunkelziffer hinzu. Ein Dunkelfeld des Schweigens. Zum Ende der Krankschreibung bin ich wieder zurück in unsere gemeinsame Wohnung. Ich war so aufgeregt vor dieser ersten Begegnung. Ich wusste ja nicht, was mich erwartet.
Meine Eltern haben mich zum Glück begleitet. Er hat um mich gekämpft, wollte eine zweite Chance. Er würde das nie wieder tun. So ganz habe ich seinen Worten zwar nicht geglaubt, aber einfach gehofft, dass er sich daran hält. Professor Sabine Fries hat Tipps, was man in solch schwierigen Momenten tun kann. Wer Gewalt erlebt, braucht sich dafür nicht zu schämen. Wichtig ist, sich sorgfältig zu überlegen, wem man vertrauen kann. Wem kann man sich anvertrauen, wenn man Gewalt erlebt hat? Das können Freunde sein, die Freundin, Familie, Nachbarn. Möglicherweise noch andere Personen. Gut wäre einfach ein Mensch, dem man vertraut. Diese Person kann zum Beispiel dabei helfen, eine Dolmetscherin zu organisieren, kann mitgehen zum Arzt oder zur Polizei. Unsere Protagonistin kann sich in diesem Moment noch niemandem anvertrauen. Ich war noch in der Arbeit, er war zu Hause. Warum, weiß ich nicht. Als ich heimgekommen bin, hat er mir ein Paket gegeben und gesagt, ist für dich. Ich war verwundert, ich hatte doch gar nichts bestellt. Doch, doch, ist für dich, hat er gesagt. Das habe ich für dich gekauft. Also habe ich ausgepackt. Ich war entsetzt. Ein sexy Dessous war drin. Zieh das heute Abend an, hat er gemeint. Erst habe ich mich noch geweigert. Doch nach einiger Diskussion musste ich schließlich klein beigeben und das Teil für ihn anziehen. Einmal, da hatten wir uns gestritten. Es war eine ganz ungute Situation. Es war typisch für ihn, immer wenn wir uns gestritten hatten, wollte er, dass wir uns versöhnen. Versöhnung bedeutete, dass ich Dinge tun sollte, die er wollte. Es war jedoch schon spät. Ich wollte nicht, war müde und musste am nächsten Tag arbeiten. Doch er hat auf diese Versöhnung bestanden. Also habe ich widerwillig nachgegeben, einfach um das Ganze so schnell wie möglich hinter mich zu bringen. Nachts, als ich geschlafen habe, hat er mich auf einmal gewürgt. Davon bin ich aufgewacht und er hat gesagt, wenn du mich nicht liebst, wenn du einen anderen hast, bring ich dich um. Ich stand komplett unter Schock und konnte auch nicht mehr schlafen. In einer anderen Situation, wir hatten uns wieder gestritten. An diesem Tag war ich schon ziemlich unruhig. Ich wusste nicht, was kommen wird. Wenn ich nur etwas Falsches gesagt habe, konnte er schon ausflippen. In einem Wutanfall hat er Bilder kaputt gemacht, Bilderrahmen weggeschmissen, mich geschubst. Er hat gedroht, wenn ich nicht das mache, was er möchte, würde er unseren Hund umbringen. Er hat ihn am Hals gepackt und ihn an der Wand lang in die Ecke hochgedrückt. Der Hund war total verängstigt. Mit schlechtem Gewissen habe ich ihn sofort weggeschubst, um den Hund zu schützen. Ich hatte Angst, er erstickt. Für gewaltbetroffene Gehörlose gibt es verschiedene Hilfsangebote. Die Telefonnummer des Hilfetelefons findet man auf der Homepage hilfetelefon.de. Über den Telefonvermittlungsdienst TESS kann man dort anrufen und sich beraten lassen. Man kann über seinen Computer beim Dolmetschdienst TESS anrufen und der Dolmetscherin sagen, dass sie bitte die Nummer 116 016 anrufen soll. Sowohl die Beraterin als auch die Dolmetscherin haben Schweigepflicht. TESS ist auch über Handy erreichbar. Es gibt allerdings eine Hürde. Man sieht die Dolmetscherin im Bild. Das könnte möglicherweise unangenehm sein. Ich habe das Ganze über lange Zeit ausgehalten. Bis zu dem Tag, als eine gute Freundin mich zu ihrem Geburtstag eingeladen hatte. Er konnte irgendwie nicht, glücklicherweise. Also bin ich alleine hingegangen. Noch während ich in der Arbeit war, habe ich mich schon die ganze Zeit auf das Fest gefreut. Auch darauf, mal von zu Hause wegzukommen, wo er mich immer nur rumkommandiert hat. Da die beiden sich gut kennen, war er auch damit einverstanden, dass ich da alleine hingehe. Er hat darauf vertraut, dass das schon passt und ich habe mich gefreut. Ich durfte nur nicht allzu spät wieder zurück sein. Ich stimmte ihm zu. Ich hatte nicht vor, dort irgendjemandem irgendetwas zu erzählen. Doch zu meiner Überraschung war ein guter Freund da, mit dem ich nicht gerechnet hatte. Wir sind schon sehr lange gut befreundet. Deshalb habe ich ihm einfach alles erzählt. Er war entsetzt und hat mir sofort seine Hilfe angeboten. Das war toll. Länger bei ihm bleiben war unmöglich. Alleine fliehen konnte ich auch nicht. So war der Freund meine Rettung.
Wir haben beschlossen, dass er mich sofort nach Hause zu meinen Eltern bringt. Doch was sollte mit dem Hund werden? Den konnte ich unmöglich zurücklassen. Mittlerweile war es schon 2, 3 Uhr geworden. Die Stimmung auf der Party war gut. Durch ihn fühlte ich mich sicher. Als sich die Party langsam aufgelöst hat, war ich bereit, den Schritt zu tun, und wir sind zusammen losgefahren. Zu Hause angekommen war ich sehr aufgeregt. Ich wusste ja nicht, ist er noch wach? Wartet er auf mich? Schläft er? Über ein offenes Fenster konnte er den Hund rausholen und wir sind sofort geflüchtet. Auf dem Weg zu meinen Eltern, so um 5, 6 Uhr morgens, kamen dann ständig Nachrichten von ihm. »Wo bist du? Komm nach Hause.« Er hat gedroht, »Wenn du nicht heimkommst, bringe ich mich um.« Ich war völlig aufgelöst, doch mein Kumpel meinte, das macht er eh nicht. Er will dir nur Angst machen. Ignorier ihn einfach. Eine andere gehörlose Frau, die Gewalt erfahren hat, war auch bereit, uns anonymisiert ihre Geschichte zu erzählen. Durch sie erfahren wir, dass erlebte Gewalt erfolgreich zur Anzeige gebracht werden kann. Der Täter wurde bestraft. Es ist immer und immer wieder passiert. Das eine Mal, als ich zum ersten Mal richtig schlimme Gewalt erlebt habe, das war so schlimm, ganz schlimm. Ich war richtig verletzt. Es war der 21. November, gegen 8 Uhr abends. Wir haben zusammen gewohnt und ich war gerade dabei, in der Küche das Abendessen vorzubereiten. Er ist am Computer gesessen und hat irgendwas mit Sportwetten gemacht. Ständig hat er weitere 50 € eingesetzt und ziemlich viel Geld verloren. Das hat ihn wütend gemacht und er ist los, um Wein zu kaufen. Ein Glas nach dem anderen hat er getrunken und es wurde immer später. Ich war müde und wollte schlafen gehen. Da er ziemlich getrunken hatte, bin ich lieber auf Abstand gegangen und schließlich auf dem Sofa eingeschlafen. Der Fernseher lief weiter und ich bin vom Flackern gegen 2 Uhr nachts aufgewacht und habe gesehen, dass er immer noch am Trinken war. Er wollte sich mit mir unterhalten, aber ich wollte nicht, ich war müde. Als ich dann am Handy war, hat ihm das nicht gepasst. Ich sollte es ihm geben. Ich habe mich geweigert und plötzlich hat er mir einen Schlag versetzt, auf den Kopf, an die Schläfe. Ich konnte es nicht fassen und habe gesagt, er soll aufhören. Dann hat er mich so heftig geschubst, dass ich aufs Bett geknallt bin. Er hat mir das Handy aus der Hand gerissen und mir damit voll ins Gesicht geschlagen. Ich wusste nicht, wie mir geschieht. Er hat gemerkt, dass ich ziemlich benommen war. Eine Gesichtshälfte war angeschwollen. Ich habe geblutet. Auch die andere wurde dick. Ich wollte einfach nur noch meine Tasche aus der Küche holen. Während ich auf dem Weg dahin war, kam er mit einem Messer auf mich zu und wollte auf mich einstechen. 3 Uhr nachts, das gezückte Messer. Ich habe einfach geschrien. Aber niemand konnte mich hören. Die Wohnungen oben und unten waren leer. Niemand konnte mir zu Hilfe kommen. Eine heftige Auseinandersetzung. Er wollte auf mich einstechen und ich habe mich nur noch mit aller Kraft gewehrt. Ein verzweifelter Kampf. Dunkle Nacht, der Alkohol, die Gewalt, das Messer. Ich konnte einfach nicht mehr. Schluss. Aus. Ich wollte nur noch weg. Er hat angefangen zu weinen. Erst hatte ich noch Mitgefühl. Dann kam aber alles hoch, was er mir schon angetan hatte. Nein, jetzt war Schluss. Ich bin zu meinen Eltern gefahren. Es war etwa 4:30 Uhr morgens. Als ich das Licht angemacht habe, kam meine Mutter verwundert aus dem Schlafzimmer. Doch dann sah sie, wie ich zugerichtet war. Sie war völlig schockiert und voller Mitgefühl. Sie konnte nur noch weinen. Ist die Bedrohung akut, kann man die Polizei unter der Nummer 110 anrufen. Beispielsweise über den Notruf von Tess. Wenn die Polizeibeamten vor Ort sind, ist es wichtig, sie darauf hinzuweisen, dass man Gebärdensprachdolmetschende benötigt. In manchen Bundesländern müssen die Beamten Dolmetschende organisieren. Man kann bei einem Notruf über Tess das Gespräch auch ferndolmetschen lassen. Meine Mama hat gesagt, dass ich unbedingt Anzeige erstatten muss, damit das nicht wieder passiert. Völlig zu Recht. Denn zwischenzeitlich hatte er mich weiter bedroht. Die Freundin meines Bruders ist dann mit mir zusammen zur Polizei gegangen. Die Polizei ist zu mir nach Hause gekommen, um die Anzeige aufzunehmen.
Sie haben alles, was ich erzählt habe, in einem Protokoll festgehalten. Ja, ich war mir ganz sicher, dass ich ihn anzeigen wollte. Kein Zurückziehen, keine Meinungsänderung. Er sollte seine Strafe bekommen. Bei einer Anzeige wird alles, was man erlebt hat, genau dokumentiert. Deswegen rät die Polizei allen, die betroffen sind, Details zu den Vorfällen zu notieren. Datum, Uhrzeit und was genau passiert ist. Wenn man Gewalt erlebt hat, sollte man zeitnah zum Arzt gehen, alles dokumentieren und die Beweise sichern. Hier bin ich in der Frauenklinik rechts der Isar in München und werde gleich die Assistenzärztin Celine Kohl treffen. Sie erklärt mir genau, wie alles abläuft, wenn man als Betroffene eine Ärztin aufsucht. Frau Edes, Sie kommen jetzt heute notfallmäßig zu uns. Könnten Sie mir einmal erklären, worum es denn heute geht? Ich komme zu Ihnen mit folgendem rein theoretischen Szenario. Mein Partner hat mir Gewalt angetan. Ich habe blaue Flecken und eine Bisswunde. Was würden wir dann tun? Also da sind Sie auf jeden Fall bei uns in der richtigen Stelle hier in der Frauenklinik. Wir können uns das einmal alles zusammen anschauen. Ich würde davor einmal mit Ihnen einen Fragebogen durchgehen, wo wir auch noch ein paar Fragen stellen und wo wir noch mal ein paar Sachen durchgehen. Und dann würden wir danach die Untersuchung zusammen machen. Ich erkläre Ihnen aber davor einmal, wie das genau ablaufen würde. Das sind die Abstriche, die man überall entnehmen kann. Ein Kamm, zum Beispiel im Intimbereich, Blut abnehmen, also es ist HIV-Hepatitis-Test. Dann bräuchte ich einmal quasi die Einverständniserklärung von Ihnen, wenn Sie damit einverstanden sind. Da geht es jetzt einmal darum, dass ich Sie eben einmal Fragen stelle, also eine Anamnese erhebe. Dass wir danach eine körperliche Untersuchung machen mit eben allem, was in dem Falle relevant ist. Also dass wir uns alle Bissstellen anschauen, alle Hämatome anschauen und je nachdem eben auch eine vaginale Untersuchung zum Beispiel machen, wenn auch da, wenn wir sagen, es kam auch zu Geschlechtsverkehr zum Beispiel ungewollt, dann würde man das auch machen. Alles klar. Das heißt, da kann man immer ankreuzen, stimme ich zu, lehne ich ab. Und genauso kann man es für die Fotodokumentation und auch für die Spurensicherung, ob man das möchte oder nicht. Alles klar. Genau. Dann die Schweigepflicht ist wichtig, dass Sie wissen, dass wir Ärztinnen und Ärzte einer Schweigepflicht unterstehen und wir die nur entbinden können, wenn Sie uns dafür das Okay geben. Wenn mir das passiert ist und ich mir überlege, möglicherweise später irgendwann Anzeige zu erstatten, also noch nicht sofort, was kann ich da am besten jetzt schon tun? Wenn Sie von Gewalt betroffen sind und es auch anzeigen wollen, ist es natürlich wichtig, dass man da eine gewisse Spurensicherung hat. Und da ist es einfach wichtig, dass man vor allem Fotos macht, dass man die DNA asserviert, dass man da einfach was Handfestes in der Hand hat, so gut es geht. Und da ist es auch immer wichtig, dass man das tatsächlich versucht, so zeitnah wie möglich nach der Tat zu machen, weil da die Spuren sozusagen noch am besten erhalten sind. Haben Sie vielleicht Tipps oder Empfehlungen, was man beachten soll, wenn man nach erlebter Gewalt zu Ihnen kommen möchte? Also man sollte tatsächlich am besten nicht mehr duschen zu Hause und versuchen, die Klamotten, die man zum Zeitpunkt der Tat anhatte, auch entweder mitzubringen oder noch anzulassen, weil auch die würden wir mitschicken. Also vor allem sowas wie eine Unterhose oder T-Shirt, BHs, wo einfach Spuren dran sein könnten, die würden wir alle mit asservieren, dass die auch untersucht werden. Und man sollte auch nicht versuchen, das irgendwie wegzuwaschen. Also bestenfalls einfach nach der Tat, so schnell es geht, auch wenn es immer sehr belastend ist, versuchen, zu einem Frauenarzt, Frauenärztin oder zu einem Krankenhaus zu gehen, die sich dann weiter kümmern können. Würden Sie gerne einmal Platz nehmen? Dann würde ich einmal mein Lineal nehmen
und den blauen Fleck dann dementsprechend ausmessen, dass der auch gut zu sehen ist. Wenn wir jetzt eine Bisswunde hätten, dann würde ich mir auch die Bisswunde anschauen und würde aber da jetzt vorsichtig erstmal meinen DNA-Stempel machen. Den haben wir jetzt hier hinten. Das ist einfach so ein Stempel, den zieht man ab. Und dann zieht man hier vorne diese Kappe ab. Und dann würde ich jetzt über den Biss quasi einmal den Stempel drüber ziehen und hätte dann vorne die DNA und würde den dann auch wieder verschließen. Dann würde ich einmal unseren Kamm nehmen. Der ist jetzt eher, sage ich mal, für Intimhaare, aber man kann ihn natürlich auch in richtigen Haaren benutzen. Da würde ich jetzt schauen, dass wir natürlich da, wo wir Spuren vermuten, dann quasi die Tüte drunter halten und dann eben die Haare auskämmen. Wenn beim Arzt alles dokumentiert ist, können Betroffene in Ruhe überlegen, ob sie zur Polizei gehen möchten, um Anzeige zu erstatten oder lieber nicht. Ohne ausreichende Beweise kann es passieren, dass der Täter zwar angezeigt, aber aufgrund mangelnder Beweislage nicht verurteilt wird. Deswegen ist der Gang zum Arzt und die Dokumentation der Verletzungen so wichtig. Ein Jahr später, 2021, ging es dann vor Gericht. Ich konnte mir gar nicht so recht vorstellen, wie sich das wohl anfühlt, vor Gericht zu sein, dass hier mein Fall, meine Gewalterfahrungen verhandelt werden. Unfassbar. Ich war da ganz unbedarft. In der Zeitung hatte ich natürlich oft davon gelesen, von gewalttätigen Männern und weiblichen Opfern. Doch hier ging es um mich. Ich war die Betroffene. Im Gerichtssaal saß auch mein Ex-Freund. Ich habe seine Blicke bewusst ignoriert und mich ganz auf mich und das Verfahren konzentriert. Folgendes Urteil wurde gefällt. Er musste mir monatlich 125 € zahlen. Und zudem musste er laut Gericht noch irgendwo Sozialstunden leisten. Nachdem die Verhandlung zu Ende war, bin ich mit Freunden nach draußen. Mein Bruder war schon gegangen, mein Ex zum Glück auch. Und ich war so voller Erleichterung. Nachdem wir bei der Polizei Anzeige erstattet hatten, habe ich sofort meinen Vermieter kontaktiert, um die gemeinsame Wohnung zu kündigen. Ich wollte sofort da raus. Die Kündigung mussten wir jedoch gemeinsam vor Ort unterschreiben. Ich wusste erst nicht, wie ich das machen sollte, aber meine Eltern haben mich begleitet. Wir sind uns dort begegnet und er wollte mit mir reden. Das wollte ich auf gar keinen Fall und habe jedes Gespräch verweigert. Nach der Unterschrift bin ich sofort weg. Die Situation beim Vermieter war sehr schwierig für sie. Das zeigt jedoch, wie wichtig in solchen Situationen der Schutz für Betroffene ist. Beispielsweise brauchen Mütter mit Kindern besonderen Schutz. In Deutschland gibt es ein Gesetz, das vor häuslicher Gewalt schützt. Es gibt das sogenannte Gewaltschutzgesetz. Wer Gewalt erfährt, kann sich auf Grundlage dieses Gesetzes an das Familiengericht wenden und dort Hilfe und Unterstützung beantragen. Das beinhaltet einige Maßnahmen, wie beispielsweise: Wer schlägt, muss gehen. Das Opfer bleibt. Der Täter muss aus der gemeinsamen Wohnung raus und die betroffene Person kann weiterhin in der Wohnung bleiben, allerdings nur für eine bestimmte Zeit. Das Gericht kann auch anordnen, dass der Täter nicht in die Nähe der Betroffenen kommen darf und mindestens 50 bis 100 Meter Abstand halten muss. Oder es gibt ein Kontaktverbot, das heißt, der Täter darf keinen Kontakt zur Betroffenen aufnehmen, keine Nachrichten per SMS, Mail oder soziale Medien schreiben und sie nicht persönlich belästigen. Widersetzt sich der Täter den gerichtlichen Anordnungen, drohen Strafen, im schlimmsten Fall sogar Gefängnis. Der Brief landete zuerst bei meinen Eltern. Sie holen typischerweise immer die Post. Als sie mir das Schreiben gegeben haben mit dem Absender Polizei, war ich ganz schön angespannt. Natürlich war ich aufgeregt und gespannt, was in dem Schreiben stehen würde. Ich hatte gehofft, dass meine Anzeige eine Bestrafung zur Folge hätte. Also habe ich den Brief geöffnet und dann stand da: nicht genügend Beweise. Man konnte nicht mehr tun. Und nun, ich war so enttäuscht. Das heißt, er läuft weiterhin frei rum.
Ich konnte zu einer Freundin in eine WG ziehen und bis zum Ende meiner Ausbildung dort wohnen. Ich hatte immer mehr Angst, wusste nicht, ob er irgendwo steht, mich möglicherweise verfolgt. Ich war total verunsichert und habe mich zurückgezogen. Unsere betroffene Protagonistin konnte aus der gemeinsamen Wohnung ausziehen in eine WG. Wo sie wohnt, hat sie aus Angst vor ihrem ehemaligen Partner geheim gehalten. Irgendwann war ich auf einer Gehörlosenveranstaltung. Eine Feier, ich glaube, anlässlich eines Fußballturniers oder so. Ich hatte überhaupt nicht damit gerechnet, dass er auftauchen könnte. Als ich ihm dann plötzlich gegenüberstand, kam es mir vor, als würde ich einen Geist sehen. Ich war völlig gelähmt. Er hat gelacht, aber ich konnte mich nicht mit ihm unterhalten. Für mich war die Party gelaufen, ich wollte nur noch nach Hause. Sobald ich meine Ausbildung beendet hatte, bin ich sofort zurück zu meinen Eltern gezogen. Menschen, die am eigenen Körper Gewalt erlebt haben, sind traumatisiert, oft für den Rest ihres Lebens. Für taube Frauen ist es noch mal schwieriger, denn sie und der Täter sind meist in der gleichen Community unterwegs. Und die Gefahr, ihn wiederzusehen, ist immer hoch. Wenn gehörlose Frauen ihrem Ex-Partner wieder begegnen, kann das Trauma wieder hochkommen. Sie erinnern sich an das Erlebte und alte Wunden reißen auf. Angst wird spürbar oder auch Schuldgefühle kehren wieder. Das ist sehr verschieden. Um mit diesen psychischen Folgen umgehen zu können, hilft eine Therapie. Wir wissen jedoch, dass es kaum Angebote für taube Frauen gibt. Nicht in einer adäquaten Form von Kommunikation. Allgemein gibt es nur sehr wenige Angebote in Gebärdensprache. Man kann überlegen, Gebärdensprachdolmetscherinnen hinzuzuziehen. Nun ja. Was ich jedoch in den letzten Jahren verstärkt positiv wahrnehme, ist die Aufklärungsarbeit. Es wird mittlerweile sehr umfassend informiert. Die von Partnern oder Ex-Partnern verübte Gewalt gegen taube Frauen ist um ein Vielfaches höher als bei Hörenden. Aber jeder Übergriff ist einer zu viel. Es gibt durchaus Hilfsangebote für taube Frauen, doch ganz ausgereift sind sie noch nicht. Vor allem auf dem Land ist es schwierig, da muss sich noch vieles zum Besseren verändern. Wichtig ist jedoch, es gibt Angebote und Möglichkeiten, aus der Spirale der Gewalt herauszukommen. Natürlich geht jede Person da ihren ganz eigenen, individuellen Weg und entscheidet, wo man sich hinwenden möchte, wem man sich anvertrauen möchte, ob man Anzeige erstattet oder nicht. Wenn du selbst von Gewalt betroffen bist oder mitbekommst, dass jemand anderes betroffen ist, auf unserer Homepage findest du viele Informationen zu Hilfsangeboten.